Das hier ist der Maelo, ein recht grosser Spast und einer der grössten schweizerdeutschen Streamer. Und in dem Video probiere ich am Maelo in einem Stream so viele Donations zu machen, bis er einfach keinen Bock mehr hat. Was? Wir fangen mit einer kleinen Donation an und werden dann immer grösser. Von wo hast du das Geld? Von wo hast du das Geld, Mann? Also viel Geld. Wir reden hier nicht von 10.000 Franken, sondern von 200 Franken, weil wir sind hier halt immer noch in der Schweiz. Er wird einfach so ein schlechtes Gewissen haben. Ich weiß das jetzt schon. Weil er ja jedes Mal eine Donation muss vorlesen und somit auch einen Namen, habe ich gedacht, ich muss da irgendeinen Namen antun, den der Maelo einfach scheiße findet. Und wenn es einen YouTuber gibt, der den Maelo hasst, dann der Jonas Ems. Grüezi an alle Schweizer. Prank? Let's go! Jetzt geht meine Zahlungsmethode nicht, Digga, willst du mich verarschen? Für den besten Streamer von der Schweiz. Für beste Streamer, wo Dr. Schwitz. Jonas Ems Fanboy, what the fuck? Ein 5 lieber haut da raus. Mua, Kuss, Kuss, Kuss. Okay, er hat schon mal keinen Bock auf Jonas Ems Fanboy, das finde ich sehr, sehr gut. Er weiß gar nicht, was jetzt alles noch kommt. Hahaha, Jonas Ems, gell, beste, lol. Jetzt muss ich da wirklich jedes Mal meine Kreditkarte eingeben. Da innen, da Herz, Mann. Das muss stimmen, Mann. Haha, Jonas Ems, gell, coolste Dude. Jonas Ems, Swiss Boy, gönn nochmal 10 Stutz. Danke dir fünfmal. Jonas Ems, ja natürlich, der coolste Dude. Jonas Ems, wirklich super Content, Kappa. Er hat wollte nett sein, er wollte sagen, dass er den Jonas Ems nicht hasst, aber man hat deutlich rausgemerkt, dass er den Jonas Ems hasst. Der Maelo sitzt daheim, schaut Videos an und verdient dabei einfach Geld. Von mir. Für jede Liegestütz am Stück ein Stutz. Für jede Liegestütz am Stück Becher und 2 Franken. Für jeden Liegestütz bekommst du einen Franken. Machst? Fragezeichen. Chat? Also, Digga. Wollen wir mitmachen, oder was? Ja, also wenn du das nicht Ich mache schon mit. Ich bin auch dabei. Aber nach dem Video. Ja, Digga, was nach dem Video? Wenn machst du endlich meine Liegestütz? Digga, wenn die Liegestütze nicht in den nächsten 10 Minuten kommen. Liegestütz, Liegestütz. Digga, kannst du mal anfangen? 1, 2, 3, 21, 22. Holy moly! Komm, es geht um Geld! 37. Also das ist ganz hässlich, Digga. 40 Liegestütze. So viel Cash habe ich nicht, darum tue ich es jetzt einfach durch 2 teilen. Das ist wirklich unglaublich. Für Geld macht der Dude alles, sogar Liegestütze im Stream. Da denke ich, mache nur so 3 oder so. Kleider, das spielt doch keine Rolle, Mann. Da innen, da Herz, Mann. Häss durch 2 gerechnet, will sie hässlich gesessen. Aha. Was, meine Liegestütze hässlich sind? Da sind noch 40 Franken. Spaß, da sind noch 40 Franken. Jetzt geht's los. Oh mein Gott, da hast du 40 Franken rausgehustelt. Hey, Digga, warte, warte, warte. Sag mal, was für ein Lied, das du willst. Der Song von der Julia Beautx. Der hat keinen Bock auf Jonas Ems und der hat keinen Bock auf Julia Beautx. Für den Scheiß, den du schreibst, denn ich weiß, ich bin weit mehr. Er spielt den Song von der Julia Beautx ab. Ich habe absolut keinen Bock mehr, Digga. 2, 5, 10, 4. Wir haben 91 Franken bis jetzt gespendet. Das heisst, wir können noch 109 Franken spenden. Kannst du mal ein Video vom Jonas Ems schauen? Das muss stimmen, Mann. Schasch mal das Video vom Jonas Ems schauen? Kannst du noch mal ein Video vom Jonas Ems schauen? Ey, eigentlich nicht im Fall. So ein Assi-Dude. Ey, Swiss Jonas Ems Fanboy Man. Du siehst, Mann, nochmal 10 Stutz rausholen. Ja. Du siehst, Mann, ja. Ganz, ganz wild. Ja. Kuss, Kuss, Kuss. Das Gute ist aber, er ist schon so leicht abgefuckt über die Donations und darum tun wir jetzt einfach nochmal 10 direkt in die Masse rein und mal schauen, wie er reagiert. Herz, Mann. Das muss stimmen, Mann. Digga, ey. Jonas Ems the Real. Ey, du siehst, Mann, danke dir für den fetten Support. Ich nochmal 10er Latte da. Kuss, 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 danke dir fünfmal. Ich habe keine Ahnung, wo du so viel Geld her hast. Wenn du der Community noch etwas zurückgeben kannst, kannst du noch Gift, Subs da lassen. Das unterstützt meine Community natürlich am meisten. Aber ey, schon das musst du nicht mehr, gar nicht. Es muss niemand nichts. Geil, geil, geil! Was der Maelo uns sagt, ist natürlich Befehl und darum kommen jetzt die Community Subs. Let's go. What the fuck, Mann? What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck? Jonas M. Swissboy, nochmal da. Und zwar mit der guten Alten. Ne, mit der guten Alten. Mit der fetti, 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 fetti Subbomb, Chat. Ich muss da ein bisschen Ausrastung im Chat haben. Ja, hoffentlich auch, Digga. Das ist jetzt Das, was ich bekomme, dass ich ihm Subs geschenkt habe. Was ist das? Ich muss sagen, es ist heute mein schlimmster Tag vom Leben. Ich bin Sub beim Maelo. Nice! Jonas M. Swissboy hat noch selber einen Sub da gelassen. Und jetzt erwartet der Maelo eben nicht mehr, dass es weitergeht. Aber genau jetzt geht es eben noch weiter. Aber er kommt es einfach nicht mit. Du hast meine Donation nicht gesehen. Was, Donks? Ist nochmal fette Dono reingekommen? Hab ich ja Dono übersehen? Du bist der beste, Milo. Jonas Ems, Swissboy, du bist der Beste. Und wenn du der echte Jonas Ems bist, dann komme ich mal zu dir und dem Lotzi heim und wir machen ein kleines Team mit Zeit zusammen. Ja, mache gerade mit Lotzi TV ein Video. Du bist drin. Ey, Jonas Ems! Ja, mache gerade mit Lotzi TV ein Video. Du bist drin. Danke dir! Ich hoffe, ich seid im nächsten Video von Jonas Ems dabei. Ich mache so eine geile Donation, die so kreativ ist, und der Maelo tut einfach 5 Sekunden beantworten, macht weiter mit seinem Stream. Das finde ich gerade gar nicht und genau darum müssen wir jetzt gerade nochmal 10 Stutz donaten. Jonas Ems, Alter, von wo hast du das Geld? Von wo hast du das Geld, Mann? Nochmal 10 Franken holt er raus. Danke dir fünfmal für die 10. Nee. Das ist für mich einfach eine schlechte Reaction gewesen. Ich muss schnell zusammenrechnen. Ich würde sagen, wir haben etwa noch 40 Franken Rest und das nochmal eine richtig nice Reaction macht, und jetzt einfach nochmal 30 Stutz rein in die Masse. Und wenn er dann nicht ein schlechtes Gewissen hat, dass irgendjemand für ihn so viel Geld ausgibt, dann weiß ich auch nicht mehr. Auf meinen Nacken. Das spielt doch keine Rolle, Mann. Auf meinen Nacken. Jonas Ems, einfach mal 30 Hütte. Hütte? Nochmal 30 Hütte holt raus. Hütte? What the fuck? Der Sieg, ey. Der Sieg hat heute die Spendierhose an. Ich muss wirklich sagen, ich habe gar nicht gewusst, dass ein Mensch so abgefuckt kann sein von Donations, Digga. Aber es funktioniert. Und genau darum wenn wir jetzt nochmal eine Donation machen. Oh mein Gott, Jonas Ems! Jonas Ems nochmal mit 10 Franken am Start. Ja, sicher, Jonas Ems. Wenn ich jetzt eine Nachricht vom richtigen Jonas Ems Büro an den fresse, nee, dann fange ich an, Alkohol zu trinken. Also ich meine, es ist natürlich krass, wenn jetzt der echte Jonas Ems ihm das donated hat, aber es ist natürlich viel krasser, wenn ich das mache. Ey, ich bin sogar schon abgefuckt. Da rein, da Herz, Mann. Ey, aber das muss ey, stimmen, Mann. Alter, du siehst, Mann. Du siehst. Ey, bald kann ich ja die Penis lutschen. Es könnte tatsächlich passieren, ja. Das ist jetzt die letzte Donation gewesen. Das ist jetzt die letzte Donation gewesen. Hey Jonas Ems, danke dir fünfmal. Kuss, Kuss, Kuss. Spaß ist doch nicht die letzte gewesen. Spaß ist doch nicht die letzte gewesen. Alter, nochmal. Ey, wie viel hat der jetzt schon rausgehauen? Spaß doch nicht die letzte gewesen. Hey, du siehst. Ich kann gar nicht richtig streamen hier. Und dann war es Zeit, das Ganze mit einer Donation aufzulösen. Da rein, da Herz, Mann. Das muss stimmen, Mann. Danke für das nice Video, Bro, und fürs Mitspielers und dich. 18 Uhr. Ja? Was? Ist das der Adi gsi? Ich hab Sex on the beach mit ner Bitch in Haiti. Guten Tag, da ist der Adrian Vogt. Ich würde gerne Insolvenz anmelden. Ich, Adrian Vogt, a.k.a. Adi Totoro, stream auch jeden Dienstag zu oben auf Twitch. Kommt bitte nicht vorbei, es wäre richtig scheiße. Sie reitet so wie Wendy, ich hab Risse in meinem Handy. Digga. Kuss, Kuss, Kuss. Danke dir fünfmal für den wilden Stream. Du hast natürlich auch eine ganz, ganz, ganz grosse Rolle da gespielt. Hey, wenn das wirklich ein Video gibt, ich bin sehr, sehr hyped, Mann.